Beim Gala-Dinner gaben Hakon von Norwegen und seine Mette Marit ein glamouröses Paar ab. Doch ein Gast stahl der Kronprinzessin die Show. Hinter Kronprinz Hakon von Norwegen, 51, und Kronprinzessin Mette Marit, 51, liegen schwere Monate. Der Skandal um ihren Sohn Marius Borg-Højby, 27, erschütterte das Königshaus zutiefst. Die unheilbare Lungenfibrose der schönen Ehefrau von Hakon von Norwegen und die damit verbundenen Nebenwirkungen sorgten außerdem für neue Probleme. Kurz, die beiden haben sich ein wenig Ablenkung mehr als verdient. Vielleicht passte es daher ganz gut, dass am Dienstagabend, 15. Oktober, im Osloer Schloss ein prunkvolles Gala-Dinner stattfand. Und zudem hatte sich das Kronprinzenpaar festlich herausgeputzt. Hakon von Norwegens Gattin setzte auf ihre Hochzeitstiara. In seiner schicken Uniform und mit den vielen Orden behangen sah Hakon von Norwegen wahrlich stattlich aus. Und auch seine Ehefrau Mette Marit sorgte in ihrem hellen Blümchenkleid von Valentino für einen Wow-Moment. Nicht zuletzt, weil auf ihrer blonden Mähne eine ganz besondere Tiara thronte. Das sogenannte Gänseblümchenmodell, das die Ehefrau von Hakon von Norwegen 2001 zur Hochzeit von ihren Schwiegereltern, König Harald, 87, und Königin Sonja, 87, geschenkt bekommen hatte. Doch so edel und glamourös Mette Marit und ihr Liebster aussahen, eine Frau stahl der Kronprinzessin dann doch die Show. Ein Look mit Liebe zum Detail. Susanne Innes Stubb, die Gattin des finnischen Präsidenten Alexander Stubb, 56, sah in ihrem seidigen Abendkleid einfach umwerfend aus. Laut der finnischen Website Ilta Sanomat stammt das Modell, das die Präsidentengattin zum Gala-Dinner ausführte, von dem finnischen Designer Klaus Haapaniem. Außerdem ehrte die 54-jährige Kronprinz Hakon von Norwegen und seine Familie, indem sie das Großkreuz des norwegischen Königlichen Verdienstordens trug, das sie am Dienstag als Geschenk des Königspaares erhalten hatte. Ein Look, der durch seine Details zum Hingucker wird und den Ehrengästen des Abends die volle Aufmerksamkeit schenkt.